Zupf dir ein Wölkchen aus dem Wolkenweiß, das durch den sonnigen Himmel schreitet und schmücke den Hut, der dich begleitet, mit einem grünen Reis. Verstecke dich faul in der Fülle der Gräser, weil's wohltut, weil's frommt. Und bist du ein Mondharmonika-Bläser und hast eine bei dir, dann spiel, was dir kommt. Und lass deine Melodien lenken, von dem freigegebenen Wolken gezupft. Vergiss dich, es soll dein Denken nicht weiterreichen als ein Grashüpferhupf.